We're not gonna get away with this, are we? Come on, pull. There. Together again. Sort of. Hey Leute und herzlich willkommen zu einem neuen Let's Play. Und zwar Transistor. Das Spiel ist gestern rausgekommen. Denke ich jetzt mal. Ich habe es mir vorbestellt. Hat zwar nicht viel genützt von der Zeit her, aber gestern ist es rausgekommen. Und ihr merkt es vielleicht an meiner Stimme, ich bin noch ein bisschen kränklich. Aber das Spiel habe ich einfach müssen anfangen Let's Playen. Es ist so geil. Für alle, die Bastion kennen, es ist ähnlich. Ich habe es noch nicht sehr viel gespielt. Ich habe angefangen, ein bisschen dort gegen rechts oben laufen und dann habe ich gemerkt, da musst du einfach aufnehmen. Also, wir starten auch gerade das Spiel. Kein Hauptmenü, nix. Da näher kommen, A drücken. What a night. You're still in one piece. That's all that matters. Oh yeah. Wir haben ein relativ cooles Schwert hinter uns. Und es ist wieder super vertont. Und das Kampfsystem ist einfach so episch. Yikes. Found us already. Okay, They want das us back, I bet. Ist schön. Unten dran sehen wir A, B, X, Y. Das sind unsere Waffen. Ich jetzt mal A. Bam! Und das ist so ein behindertes Viech, das ich überhaupt nicht mag. Und es respawnt. What? Und das ist scheiße. Und Nice. Darum müssen wir es Okay, einsammeln, let's go. Bevor irgendwas On passiert. Alley, east of the bay. Think I know where we are. Ich werde in diesem Let's Play ein bisschen weniger reden, was mir auch ein bisschen zugute kommt, wegen meiner Stimme. Aber vor allem, weil halt schon hure viel vertont ist. Und ah, More of these creeps. Look, don't fret. Just Und jetzt sehen wir, was wirklich geil ist an dem Kampfsystem. Und zwar, wir können quasi pausieren, soweit wie ich das verstanden habe. Und unsere Angriffe der Reihe nach planen. Ohne dass die Gegner irgendwas können machen können. Das heißt, wir drücken jetzt A, Ching, gehen da rüber, drücken A, drücken B, meine ich. Und so, und unten gesehen noch RT. RT ist der nicht unten. Ich muss kurz umdenken, weil ich habe immer noch einen PS3 Controller. Wir haben jetzt einen Langstreckenangriff quasi durch zwei Gegner durch und schauen jetzt mal, wie der rauskommt. Bam. Puh. Und wie komme ich da rein? Also, wie komme ich in die Kampf? Ready. Ah. Okay. Das heißt, zuerst einmal das da hier kaputt schlagen. Und dann gehen wir gescheit da hin. Machen. Oder? Warte mal. Nein! Ich will nicht. Kann ich irgendwie zurück? Irgendwie nicht so ganz, ja. Ah, so kann man löschen. Okay. Also mit L2 kann man löschen. Dann nehmen wir zuerst mal da A. Dann ist der schon mal ein bisschen geschwächt. Und dann nehmen wir da noch. Nein! Ich will nochmal B. So. Bam. Jetzt schauen wir mal, wie der funktioniert. Bumm. Tot. Und du bist noch nicht tot. Wieso nicht? Not yet. Ich kann überhaupt keinen Angriff ausführen. Willst du mich verarschen? Naja, das ist nicht schlecht, dass ich jetzt wenigstens so kann, aber bam, tot. We're clear. Prozess terminiert. 16th Street Hochpass. Gut. Es ist gewöhnungsbedürftig, muss man sagen. Aber Hey, up there. Schon allein die Story ist Hello, es wert. World. Look at all that. We're on the edge of town, 100 blocks away. Ah, ich muss selber laufen, wow. Hello World, ja, das Basic Programm von jeder Programmiersprache. Ah. Oh, cool. There's the empty set. Still too close to it. We better get as far from there as possible. Ah, ich liebe das Spiel jetzt schon. Einfach. Come on. Wow. Block party up ahead. Here we Super. Go. Zack. Gut. Halte B zum Zielen mit Breach. Okay, das heißt, wir gehen zuerst mal rein, machen so. Dann so. Wie zielen wir am gescheitsten? Nicht ganz hin. So vielleicht. Yes! Okay, sterben wir. Oh yeah. Und das Viech wollen wir auch noch sammeln. Prozesse terminiert. Da ist der Benutzerlevel. Ich find's cool, dass da alles so temperamentcholerisch verarbeitet. Hi. You okay? I see. Sure. She wants to come along. We can use her. Okay. X ist da, She oder? Says hello. Her name's Lillian. Hey, Lillian. Ich frag mich, Intersection. Let's see. Ich frage mich, wieso das da alles aus Daten besteht. Also nicht, dass ich was dagegen habe, aber. Was haben wir denn da? Aufrüsten. Wish it was raining. Cover your tracks. Morgen bricht in Cloud Bank ein neuer Tag an. Wie möchten Sie ihn denn haben? Aha. Ja, Regen? Zeige Baloo. Was ist ein Baloo? Welches Klima ist dir nach dem Rain's not Geschmack? Even on the ballot. Warm, wolkenlos, leichte Brise. Mild, aufgelockerte Bewölkung. Ich würde sagen, mild. Mild ist immer gut. Warm ist ein bisschen warm und kalt ist ein bisschen kalt, aber mild, mild ist mild. Das, ja. Vielen Dank für Ihre Stimme. Ergebnisse. Scattered clouds trailing this time. Mild aufgelockert. Verdammt. Naja. Aber schön, dass wir können abstimmen. Können wir noch mehr abstimmen? Nein. Okay. Watch out. I don't like you. So, was? Ich kann da. Dann mache ich das mal neu platt. Wie ist das mit Zielen? Nein, warte mal kurz. Zurück. Okay. So. Können wir nochmal? Wir könnten nochmal. Aber da will ich gar noch nicht. Wir gehen zuerst mal an. Machen einfach so. Und kann ich noch mehr? Nein, da lange nicht so ganz heftig. Egal. Ha, was? Die Viecher bewegen sich ja hure Scheiße. Hör auf. Ich will was sicher. Oh Gott. Da könnte vielleicht ein bisschen schwerer werden als erwartet. Mal schauen. X macht sowas. Okay. Und dann die Diane. Mache ich einmal an. Und dann noch so. Ja, dann gehen wir dort hinten noch. Gut, mal schauen, ob das funktioniert. Ja, hör auf, sicher! Ich gar nicht meine. So. Okay, machen wir da nochmal. Vielleicht kann man die gerade alle aufs Maul. Soll ich es versuchen? Geil! No problem. Okay, merken wir uns. Nächster Benutzerlevel. Wir bekommen EXP und werden geilere Benutzer. Ich frag mich, Let's see what else. Ob es auch noch andere Ränge gibt, quasi. Kann man da hindern? Nein. Und wieso ist die Leiche so halb verdatisiert? Verdatisiert war meine Wortwahl. Hey, da unten jetzt los. Cloudbank. Fashion Week not happening, huh? Cloudbank Modewoche. Ihre Gegenwart wird die 67. Jährliche Modewoche zu einem unvergesslichen Erlebnis machen. Okay. Da werden wir 3 auswählen. Days this time. Tja. Mode ist halt schon wichtig, hä? Dreitägiges Spektakel. Wir laden Sie herzlich zu unserem 67. Jahresveranstaltung ein. Mit Ihrer Unterstützung wird Cloudbanks beliebte Tradition noch großartiger werden. Wir Größe 8 Quadrat Blocks. Blöck. Hang in there, Red. Okay. Angebot mehr als 275 lokale und exotische Marken. Oh Gott. Der Platz ist begrenzt. Pff, 8 Blöcke, also von dem her. Lassen Sie uns also bitte bald wissen, ob wir mit Ihnen rechnen können. Oh mein, das ist langsam alles. Wir sehen uns dort. Okay. Maybe next year. Ich glaube, Sie sollten den Termin verlegen. Ah. Ich habe von allein geantwortet. Ich habe nicht nochmal die Wahl gehabt. Keep heading east. Okay, was ist das? Was bist du? Bist du vielleicht mein Schatten? Meine Spur? Wo... Falsches Ding. Wo hinter mir ist. Und ich hinter mir herziehe. Der digitale Welt. End of the plaza. It's you. Was? Schön, dass es auf Deutsch ist oder so. Ja. I'm so sorry, Red. They took your voice. I couldn't stop them. Well, we took something of theirs. Hey, let's just go. Come on, just go. Just. Yeah. Aber Damn. Ich will Young lady here to see you. Young Lady. Meucheln für beste Ergebnisse. Meucheln. Okay. About that. Und that. Und that. Willst du mich verarschen? Du hure Ratte! Du bist überhaupt keine Lady. Wow, wieso hast du einen Schatten? Das finde ich uncool. Young Lady, Schatten oder was? Ein Leben hat sie, okay. Wie wär's, wenn man mit einem X startet? Ich kann einfach nicht voraussagen, wo sie hin teleportiert. Soll ich einfach mal so? Wieso sollte ich das wählen? Fuck. Falls sie nämlich irgendwo hin teleportiert, kann man sie so vielleicht abfangen. Trying to trick us? Nein, überhaupt nicht. Okay. Nein, wenn wir nicht. Wir wollen das da hier. Und zwar so. Dann stirbt sie nämlich fast. Mit ein bisschen Glück kann man sie da oben abfangen. Maybe. Und sonst gehen wir einfach mal wieder in Deckung. Was? Jetzt bleibt sie dort, oder was? Ah. Naja, ich glaub, das ist ein einfaches Spiel gewesen, hä? Da stirbt. Bam. Finally. Wow. Oh Gott. Okay, kann ich können alle schnappen. Den kann ich schnappen. Dann machen wir da mal ein A drauf. Gehen wir noch ein bisschen hinterher, machen ein X. Machen die zwei kaputt. Wie können wir noch? So. Machen noch ein B und der kaputt. Mal schauen, ob das funktioniert. Fast! Ich würde lieber nicht voll getroffen werden. Dankeschön. Ja. Fuck, was ist jetzt da gewesen? Zurück, danke. Du stirbst. Und du stirbst auch. So. Dankeschön für eure Side street due east. Through there. Nette I Mitarbeit. think I know a place we could get a ride. Das ist nett. So. Haben wir noch irgendwas, was wir könnten absuchen? Ich glaube nicht. Bam. Hello. This didn't used to be here. Okay, das ist super. Ich denke mal, wir müssen das so machen. Wir müssen das so machen. Pam. Pam. Hey! Ah, okay. Ich weiß, ich bin That who I think it is? Nochmal ein Toter. Super. Und das dort links unten ist doch unser Schatten. Da kann ja nicht anders sein, außer unser Schatten. Hey, Mr. Moyle. You in there? It's him, all right, but I can barely hear him. Und nebendran noch ein bisschen am Tee schlürfen. Also schlürfen vor allem. Weil wegen Hals und so. Oh no. Oh Cut off our escape. No. Was bist denn du wieder? Come on then, tough girl. Tough Girl. Ich gebe das ein Tough Girl. Was ist da? Ich wüsste gern, was da ist. Testen wir jetzt gescheiter, bevor wir. Oh! Das ist da. Also so ein Speed-Ding. Der macht so viel Schaden und der macht so viel Schaden. Haben wir echt. Ist der gescheite Idee? Egal, wenn wir krepieren, dann passiert's nicht. Good night. Wow. Stop it! Nein, au, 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 bös, hör auf. Oh, Fiesling. Ja, du bist ein Fiesling. Verdammt nochmal. Den können wir eigentlich ausschalten. Wie viel Schaden macht denn das? Macht er überhaupt Schaden? Oder ist da nur ein Rush? Ich glaube, das ist nur ein Rush. Den machen wir doch mal so. So. Wieso? Kann ich Breach nur so viel? Kommt auf die Distanz an. Nein. Hä? Also ich weiß ja nicht, aber vorne haben wir mehr können. Muss ich wieder an. Kannst du auswählen, so. Und da so. Egal, zieh mal an. Dann so. Und so. Und dann so. Naja. Der wird schon gut kommen, also du bist auf jeden Fall mal tot. Bam. Bam. Puh. Ich hoffe, du meinst nicht mich. Kann ich den auch so... Oh, ich kann den auch so benutzen und es gibt Schaden. Glaube ich. Vielleicht auch nicht. Naja, dich schalten wir mal so aus. Und wir gehen mal noch zu dir an, wenn wir es können. Bam. Und puff. Back where they belong. Gut. Hey, wir sind aufgestiegen. Was bringt uns das? Ich kann eine neue Funktion auswählen. Aber da machen wir das nächste Mal. Das nächste Mal in der nächsten Folge. Also, man sieht sich bis zum nächsten Mal bei Transistor. Tschüss.